Hallo, ist der Vega von greamgames.ch und der Oka. Von greamgames.ch. Also, alles klar. Und neuerdings auch der Didi. Ali! Hallo! Also, eben, die meisten sollten ihn ja schon kennen und wenn nicht, ist das jetzt das erste Video, das ihr schaut. Auf jeden Fall haben wir uns euch eine kleine Info durchzugeben. Wir haben jetzt nach längerem beschlossen, nachdem der Didi ein bisschen Werweise war, ob er überhaupt noch weiter soll ziehen mit YouTube, aber immer noch hätte wollen weiterziehen. Wir haben uns entschlossen, dass wir doch ein gemeinsames Projekt machen. Weil er hat sich überlegt, ob er soll ein neues Ding, also einen neuen Channel machen und so, und das, ja, haben wir dann gedacht, nein, das bringt es doch nicht. Tun wir doch gescheiter miteinander das Ganze doch am gescheitsten miteinander durchziehen, ist viel lustiger. Und ja, er ist ja eh die ganze Zeit mit uns am Gamen, also ist es eigentlich nur ein logischer Schluss gewesen. Und jetzt sind wir in dem Sinne halt das Dritte im Team. Ja, Hallo. Didi, willst du noch etwas sagen sonst? Ja, ihre dicksten Eier. Ja, das ist aber schön. Ja, jetzt wisst ihr das auch gerade. Das ist doch super. Also wer meine Art nicht kennt, ich bin nicht. Join the Steam Group, danke, ciao. Ah ja, genau. Ja. Das stimmt, das kann man gar nicht schnell sagen. Wir haben jetzt eine Steam-Gruppe aufgetan. Ihr werdet das jetzt in allen Videos auch sehen in Zukunft. Wir werden es dazu verlinken. Da kommen ihr immer Infos über, wenn wir am Streamen sind zum Beispiel. Immer unten, ganz unten schauen bei der Infobox. Genau, also in der Beschreibung, ja. Und eben, wenn ihr die Steam-Gruppe abonniert habt, dann wir ab und zu ein paar Dings, ein paar Infos rein, wenn wir irgendwelche neue Wiedergabelisten oder so machen. Nicht jedes Video, also das wäre zu viel. So, machen. Aber ja. Also Seht, entweder wenn hat der Vega wieder mal die Brain Lag gehabt oder TS hat gelaggt. Ah, super. Brain Lag. Brain Lag. Doch, ist letztes Mal auch so gewesen. So zwischen denen Info, wir haben jetzt gerade 50 Abos erreicht. Voll. Jetzt gerade. Jetzt In der gerade. Sekunde, wo wir das aufnehmen. Bald werden wir ein paar Specials machen, wie so, was ich schon die ganze Zeit will, so Giveaways machen mit Games oder keine Ahnung was. Ja. Und Mal auch so ein dazu. bisschen unsere Fan-Community, die zwar noch genau nicht gross das. ist, aber trotzdem ein bisschen gewachsen ist. Ich Dass wir gebe da den mal, Search nicht weg. dass wir ein bisschen etwas können machen können. Was Genau, willst du? Und Ich gebe den Search nicht weg. Ich kannst aber nicht mehr, leider. Nein, wahrscheinlich nicht. Aber ich Ich glaube, das wäre eigentlich auch eher eine Bestrafung als eine Belohnung, wenn wir das jemandem würde geben. Das sollte man eigentlich mal als Bestrafung machen, wenn wir wieder mal so ein Battle machen. Eine halbe Stunde Search nicht aufnehmen. Nein. Shit. Genau deswegen ist Ah, ja. die Steam-Gruppe da, so, endlich habe ich es gesagt. Dann können wir da genau so aber Giveaways machen, live, und dann können wir da etwas aus der Gruppe auswählen oder gerade live zuschaut und dort werden wir das natürlich melden, wenn das stattfindet. Und bla bla bla. Ja, cool. Immer so aufgeploppt, Event gestartet, Stream. Genau. Und dann könnt ihr gerade draufklicken, habt ihr den Link und alles und dann sind ihr informiert. Mega coole Sache. Ja, aber ich glaube, das wäre eigentlich schon alles gewesen. Eben, wie gesagt, noch einmal zusammengefasst. Didi ist jetzt neu dabei, wir haben eine neue Steam-Gruppe. Dann brav abonnieren und kommentieren und liken und so weiter und so fort. Wie es halt muss sein. Ist Nur, super so. Weiter so. nur wenn ihr wollt. Nur wenn ihr wollt, natürlich. Wir zwingen euch nicht. Wie können wir auch. Ja, können schon. Ich kann das. Machen oder wir machen nichts mehr. Genau. Ihr wisst, Nein. was ich meine. Also hey, merci fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Shit! Schöne!